Martina, komm, komm Martina, komm. Hallo Luna, hallo, das ist Martina. Martina ist ein Pöppchen. Wicke, bist du verliebt in Martina? Und Luna ist sehr nett. Martina ist sehr jung, super verschmusst, ganz einfach und sie benimmt sich immer. Es ist ein Sonnenschein, eh? Que ets una preciositat. I eres divina. Eres divina. Mira, mira les calzones libres. Hola. Hola. Anem acostant-nos a la càmera. Que vean que guapa que eres. Que eres muy guapa esta niña. Guapa Martina. Guapissima.